Servus Leute, willkommen bei Mr. Katas Kanal. Ich bin der Mr. Thunder. Das hier ist oh, cool. Sorry. Herzlich willkommen zurück. Scheiße. Alter, wir sind auf viele Outtakes, Jesus. Scheiße. Ich drück den Knopf nicht. Willkommen zur nächsten Challenge. Und zwar ist es diesmal die Sprite Challenge. Ich schaff's einfach nicht so. Er schafft's einfach nicht. Er kann nicht mehr, Leute. Scheiße.